Die Dämonenwelt verfügt über ihre ganz eigene Weltkarte, die du im Verlauf der Handlung erkundest. Mithilfe des Weltkartenmenüs kannst du zum Somniel oder zur Weltkarte der Hauptstory zurückkehren. In Gebieten, die du bereits abgeschlossen hast, erscheinen außerdem von Zeit zu Zeit Gefechte, die du bestreiten kannst. Richtig. Falls es euch schon aufgefallen ist, da ja eh alles verkehrt ist, sind auch die Gebiete verkehrt rum. Also, Elugia war normalerweise oben rechts, jetzt ist es oben links. Das meine ich zum Beispiel damit. Ich will auch gar nicht so lange weiter reden. Ich würde sagen, wir starten einfach ins nächste DLC-Kapitel. Und zwar in den grünen Garten. On a battlefield far from all you know, how will you prove your bravery? In the savage garden of blood and steel, who will meet their end? Cast the 4 thrones to fire. Lay 7 flames in the cradle. But there is one who knows the truth. In this world, there is no future. My lonely heart does not beat here. Here we are, Divine One. Welcome to the Kingdom of Firene. It may not be my place to say that, as a visitor here myself, but I felt someone ought to. It's strange. Just like Lethos Castle, this place feels familiar, but not. If we are finished discussing the scenery, allow me to remind you of the task that lies before us. We are to go to Firene Castle and acquire the bracelet of the Brash General. And time is of the essence. We must collect all 7 bracelets before our enemy does. I hope the royal family is willing to hand theirs over. But I do have my doubts. You know how ill-tempered the Firenes can be. What? The people I know from Firene are good-natured and peaceful. Is that so? In this world, they are vengeful and quick to violence. The royal family most of all. That made them useful allies in wartime, despite their disdain for fell dragons. But ever since the Divine Dragon's death, they have completely avoided visiting us in Lethos. And who is the ruler here? Queen Ev? No. She died at the start of the last war, and her throne remained empty until after the war ended, when King Alfred took her place. But as Nil said, he subsequently cut ties with us. We were forced to take precautions. So we asked a trusted friend to be our eyes and ears in Firene. She is due to meet us here shortly. Lady Nel, Lord Nel, hello, hello. Celestia, we were just talking about you. Huh? I've been eagerly awaiting your arrival. You must be so tired after that long trek. A trifle compared to your intelligence work here, I am sure. Oh, that was nothing, Lady Nel. But who's this you brought with you? Oh, how is it you remind me so much of the Divine Dragon? Actually... Glorious day! Divine One, you've been reborn! I knew you could never leave us. Not permanently, anyway. It's so obvious. How could I ever believe Sombron bested the Divine Dragon Monarch? Celestia, as much as I hate to let you down, this is not who you think it is. Sorry for the confusion. I'm actually the Divine Dragon of another world. What? We should have let you know sooner. This is not the old friend you and I knew. Rather, this is the savior whom Nil and I summoned with an ancient ritual. This Divine Dragon arrived in the castle sanctuary after your departure to Firene. I see. Of course. What was I thinking? I was there when we buried the Divine Dragon.
I held that lifeless hand in mine as we said our goodbyes. I know this is difficult, Celestia. Forgive me. I shouldn't have gotten so emotional. That loss was just as difficult for the two of you. Divine One, my name is Celestia. I am a mage dragon of some small renown. I always considered both you and Queen Lumera of this world to be my family. It's an honor to make your acquaintance. No, please. Let's skip past acquaintances and just be friends. How funny! That's just what the Divine Dragon I knew would have said. Say, is there someone like me living in your world too? Well... Silly of me to ask. Of course she's there, and no doubt a great help in your fight against Sombron. What news of Firene Castle, Celestia? You were stationed there for some time. Indeed, I was. Firene is making plans to invade its northern neighbor. Brodia. The idea was Princess Celine's. It's technically still waiting for King Alfred's approval. But that hasn't stopped the young princess from mustering a force of elite knights. We can no longer stand by and simply watch how this unfolds. Agreed. We must go to the castle and head off this war before it begins. Another thing. Firene's emblem has been altered somehow since the last time I saw it. We'll need to be careful. Yes. Now, let us proceed to the castle and reclaim the bracelet of the brash general. I only hope Alfred and Celine are willing to talk with us. Still, Alfred? Still undecided about whether to invade? Don't rush me, Celine. This is a big decision. I need time to think it over. No, you need to take action. It's not that easy. Brodia was our ally. If we pick a fight with them, there's no going back. Since Mother and our retainers died in the last war, it falls to us to defend our people. Don't you know they are suffering? With the Divine Dragon gone, the world is falling to ruin. Our crops and flowers are losing their color. Soon the farms will go barren. The only possible remedy is to expand our territory and supplement our resources, now. I know. As a mining economy, Brodia can spare the resources we need. So an invasion could really help us out with wealth and minerals. It's a decent plan, but there's a big hole in it. The strength of Brodia's military. Which is precisely why I assembled an order of knights to defeat them. Or is it their emblem you worry about? That silly princess is no match for the brash general. Nothing's certain. No matter how good our odds look, we could still lose everyone. Or don't you remember? Our retainers so sure they'd come out on top, all falling like petals. That was the same day our strongest ally, the Divine Dragon, left us forever. You have changed, Alfred. You used to be afraid of nothing and no one. When the Divine Dragon was lost, so too was your spine. I will handle it then. Meaning what? Meaning I will head to Brodia on my own, without your permission. With no knights? Are you trying to get killed? Facing either death by the sword, or a broken heart as our people die, I choose the former. Should I perish, perhaps a real hero will emerge and lead our people. I'm content with that. As for the Brodians, if they must suffer in order for our people to live, so be it. After all, one country's loss is another's gain. I just can't get through to you, can I? It's not your fault you were cursed with a stubborn fool for a sister. However, if you want her to have any hope of survival, you must make a choice. What will it be, Your Majesty? You win. You're the only family I have left. If you're set on this, I'll at least give you a fighting chance. Consider the invasion approved. Thank you, Alfred. Let's go. I'll give your knights official notice to prepare for battle. Wait. Please. Who goes there? King Alfred,
Princess Saline. It has been quite some time. Pardon the interruption, but we are here to discuss an urgent matter. Well, if it isn't Nel and Nil. You know, I could have you executed for barging in here uninvited. True. Simply return the bracelet of the Brash General to us and we will leave you alone. Oh, please. If we turned it over, the balance of power between nations would fall apart. So you intend to continue to wield it as a weapon against your peers. It is precisely because they do the same that you now stand upon the brink of war. I do not think the Divine Dragon would find this behavior acceptable. Oh, you presume to speak on behalf of the Divine Dragon? Curious, considering your father was the one who denied us Divine Counsel forever. How dare you! We had nothing to do with that! How many times must we tell you that we are not Sombron? Control yourself, Nil. Of course. I'm sorry. Rest assured that we are making the same journey to each of the other bracelet holders. We are reclaiming all of them. With that in mind, there is no need for you to keep Firene any longer. How do we know this isn't a trick to weaken us and strengthen our enemies? Show us proof you took the other country's bracelets, and then we'll talk. Firene is our first destination. We have not reclaimed the other bracelets yet. Then there is nothing more to discuss. We march to Brodia. The bracelet's power is indispensable to our invasion efforts. We will not simply hand it over. Still, you refuse to comply. In that case, you have left us with no choice. If it's a battle you want, we will be only too happy to oblige. Please stop. I don't want to fight the two of you. Divine One? No. No, of course not. How come you feel like the Divine Dragon? You told us our friend was dead, you wretches! Were you lying to us? No, I'm from another world. What? No. There's only one explanation. This must be one of the corrupted. The Fell Dragons used their vile magic to make this twisted puppet of our fallen friend. That's not true. Listen to me. We don't listen to imposters. I can't believe you Fellspawn did something so sick just to steal our bracelet. No doubt the tears you shed over the Divine Dragon's death were a trick as well. I thought as former allies, we could resolve this peacefully. Your deceit changes things. No. Knights, get ready for battle. See to it that Sombron's children are finally put down. We'll bring their severed heads to Brodia as a symbol of our might. Yes, there is the brother I know. The fearsome man they called the Prince of Strewn Flowers. Now, as you did in the war, cast our foes to the ground like so many mangled roses. If your spirit is trapped in there, Divine One, I'll set you free. Alfred, no. It seems conflict is unavoidable. I knew this would happen, but it's just as well. Their disrespect for Lady Nel and Lord Nil cannot go unanswered. Prepare yourself, Divine One. These may be familiar faces, but they will show you no mercy. Alter. Was ist mit Saline nicht richtig? Die geht ja übel steil. Diese zurückhaltende junge Dame, die gerne Tee trinkt, existiert in dieser Welt nicht. Das ist ein Biest. Nichts weiter. Das ist schon ein bisschen krass. Und einfach nur, weil ich es gerade richtig fühle, kommt ihr beide mit. Und die gute Etienne kommt mit. Und die gute Chloe kommt. Wo ist sie denn? Chloe. Ja, das ist äußerst interessant tatsächlich. Also warte mal, du kriegst auf jeden Fall Chrome. Dann kriegt Saline Hector. Ja, warte mal. Erstmal gucke ich mir diese ganze Lage hier an.
Hier drüben steht Alfred mit Hector. Ja, hier drüben steht Celine. Oh, toll. Super. Das brauchst jetzt. Super. Ja, warte mal, kurz Position ändern. Und Celine bleibt hier unten und nimmt aber Chloe mit und machen wir das so. So, dann. Emblem technisch gesehen kriegst du auf jeden Fall Hector mit. Hector! Leave it to me. Dann kriegt Chloe Tiki. Eddie schnappt sich Edelgard. Edelgard, indeed. Du kriegst Soren. Come on. Und Nel nimmt Ike. Ike. I'm ready. Genau. Und dich hätte ich eigentlich gerne für einen anderen Ring. Wüsste jetzt aber nicht welchen. Wobei. Camilla, isn't this nice? Gut. Okay. Ich würde sagen, nicht lang fackeln. Und einfach in das Kapitel. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Saying goodbye is always painful. I hope you die without suffering. Na gut. Dann wollen wir mal. Nee, warte mal ganz kurz. Ich muss mal ganz kurz. Stopp. Okay, da bin ich wieder. Gut, okay, jetzt lass mich mal ganz schnell gucken. Also wir brauchen hier drüben definitiv Magie. Diese Ritter sind nicht ohne. Da steht ein Bogenschütze. Ist das eigentlich eine Verzauberer? Ja. Das nervt mich ja ein bisschen. Drüben ist auch ein Bogenschütze. Das ist aber nicht das Problem. Yes. Okay, Celine würde den definitiv rausnehmen. Und die hat ein Donnerschwert. Nice. Where to? Ich werde den Bogenschützen nicht anlocken. Und den auch nicht. Genau, dann stellst du dich mal hier hin. Machen wir das Ganze You have my so. attention. Happily. Und hier drüben, das ist der Bogenschütze. Here goes. Stellst du dich einfach What a mal rein. lovely scene. For you, anything. Let's go. Okay. Support units! Time to fortify the troops with your supplies. We Super. advance. Oh Gott. Bitte triff nicht. Habe ich gerade was gesagt? Das ist ja tatsächlich gar nicht so gut. Aber Etienne könnte ja technisch gesehen auch mit dem Meisterbogen, das wäre so nice. Ja, Don't fear for me. heißt natürlich, wenn du treffen würdest, ne? Dann machen wir das Ganze so. All in the name of peace. Und dann könnte ja Nel eigentlich... Da haben wir, bringt mir nichts. Aber kannst dich trotzdem mal... Nee, brauchst du nicht. Nimm die dunklen Funken. So viel Schaden macht er tatsächlich nicht. Aber der muss definitiv weg. Das war nice ausgewichen auf jeden Fall, ja. Doppelst. Du doppelst, oder? Ja, du doppelst leider. Dann mach trotzdem mal... Nee, warte kurz. Nochmal ganz kurz zurück zum Start. Wie weit kommst denn du? Bis dahin. Du kommst auch nicht ran, du kommst ran. I will do what I must. Dann stell sie doch ganz einfach mit dem Elfendonner rein.
doppelt zwar dann nicht mehr. Aber alles andere ist dann ein bisschen safer. Okay, und hier... Ah nee, das kann ich nicht machen. Das ist Schwachsinn. Dann... Stell mal Alfred rein. Mit einem dritten, ja, ein Speer? Nee, mit der Stahllanze. Alles andere würde nicht springen. So. Okay, ich möchte gerne so starten. Support units! Ja, ist okay. Das kann man noch verkraften. Außerdem machst du ja tatsächlich gut Schaden an denen. Genau, jetzt wird's interessant. Oh, wenn ich da jetzt einen Kataklysmus reinbomben könnte. My resolve is unchanged. Ja, das wäre sehr nice, tatsächlich. Out of my way! I strike true! Fühle ich gerade richtig. So. Der Hammer. Das ist ja der Hammer. Oh, das ist gar nicht der Hammer. Naja. Was soll's. Hauskommen. Ach, stimmt. Hauskommen plus Beile steht daneben. Und sie würde mit Ariadne angreifen. Nee, weißt du was? Tatsächlich hätte ich ja dann doch gerne. Nee, das war auch falsch. Verdammt! Mist. Noch ein Zeitkristall verschwenden. Du sollst dich da wieder hinstellen und mit dem Meisterbogen angreifen. Weil ich das hier machen möchte. Let the lesson begin. Yes. Genau, weil dann kannst du nämlich den hier rausnehmen. It's a terrible state of affairs. So, jetzt kannst du mir mal verraten, wie viel Schaden machst denn du? 25. Wenn Ed hier jetzt mir ausrüstet. Doppelt er nicht. Aber du doppelst. Warte mal. 25 minus 11 sind 14. Was machst du für einen Schaden? Zehn. Ja, ich meine, wir könnten es versuchen. It's not luck, it's fate. Weil einfach der Tatsache geschuldet, dass ich dich da aus der Reichweite von... reicht nicht, wenn doch der Dunkelfunke. Ich dich aus der Reichweite von Nil rausholen muss. Ja, das ist so ein kleines Problem. Nil ist einfach nur schwach. Okay. Dann ist das hier unten schon mal safe. Dann kannst du schon mal mit dem Donnerschwert agieren. My strength comes from diligence. Dankeschön auf jeden Fall. We'll get through this. Toll. Chloe. Was kannst du hier anrichten? Nicht viel. Kannst du hier irgendwas anrichten mit dem Wolfbeil? Ja. Aber ich glaube, dass die Donnerachse noch ein bisschen besser.
Okay, jetzt dein Geschwächt. Das war's nicht mit der Protektion. Dann muss ich den aber auf jeden Fall hier mal kurz ein schnelles Ende bereiten. Chloe zählt aber noch als Fliegen, ne? Selbst wenn ich mit Tiki mache. Ich tue das jetzt einfach. We'll be together forever. Da muss sie ja am Anfang schon gleich alle Emblems verbrauchen. Das ist so richtig nett. Aber wenn ist der jetzt gestorben. Okay, der greift Alfred an. Du killst jetzt Alfred, aber nicht, ne? Doch. The flowers been cut. Okay, ja, wirklich gerechnet. Ja, toll. Das hier oben müssen wir nochmal ganz kurz. Nee, das war schon alles richtig. Das hier müssen wir nochmal ganz kurz abändern. Ja, das bringt mir nichts, das ist Schwachsinn. Das bringt mir auch nichts, ne? Ich mach das jetzt einfach. We'll have to fight our way through. Ganz ehrlich, da ist mir jetzt auch der... Ich komme da nicht ran an den Typen, ne? Das kann doch nicht wahr sein. Das kann doch nicht dein Ernst sein. Ja, dann müssen wir es so machen. Dann verbrauchen wir wenigstens noch nicht alle Emblems. So, du musst definitiv weg. I've had my eye on you. For everyone I love. So, und dann ist Alfred ja erstmal in Sicherheit, wenn ich dich hier reinstelle. Hungry for more. Ja, definitiv. Okay, aber seht schon, der Part ist auch wieder zu Ende gleich. Ich würde da noch eine Runde machen. Ja, das stört mich jetzt herzlich wenig. Genauso wenig, wie mich das stört. Experience has triumphed. Und wie gesagt, das habe ich ja richtig ausgerechnet. Das ist gut. So, dann Alfred. Das sind alles Magier, das ist dumm. Gönnst du mal das Heilmittel. Und dann schätze ich Chloe einfach mal hier rein. So, und Celestia. Du kannst den mal rausnehmen. Also nicht rausnehmen, aber an. Oder du nimmst ihn doch raus. Super. Okay. So, Etienne kann den hier mal mit ihrem Donnerschwert... Etienne. Celine. Den einfach mal mit dem Donnerschwert angreifen. Und Nil kann auch mal angreifen, wenn er das möchte. Mit Emir. I am no failure. Should I have held back? Okay, damit habe ich nicht gerechnet. Wunderbar. Can't show weakness. So, Etienne, meine Liebe, du kannst mal hier dich mal heilen kurz. Also hier unten ein Heilfeld, das wird man definitiv benutzen. Okay, die Runde würde ich jetzt noch gerne machen. Was wird den nächsten? Was ist denn euer Problem? Is it go time? Was ist denn dein Problem? Hört das irgendwann auf, ist jetzt die Frage. Machen wir das einfach so.
Die hat eine Ausweichrate, die Frau, das ist I'm unglaublich. glad this battle is won. Achso, ich habe noch gar nicht geguckt. Celestia ist eine Melusine. Magische Reiterin auf bösen Drachen. Setzt im Kampf mächtige Magie und Schwerter ein. Und gütige Gabe, wenn die Einheit einen Gegner besiegt, gewährt sie Verbündeten im Umkreis von 2 Feldern Treffern plus 20. Das ist sehr gütig tatsächlich. Wo kriegen wir dich hier irgendwie... Der Tiki-Schlag haut dich gegen den anderen Dude, ne? Alfred, wie viel Schaden macht der an dir? Pass auf, wir machen den Tiki-Schlag. Sind wir auf der ganz sicheren Seite. Dann reicht die Donner-Axt nicht aus. Das ist ein bisschen doof. You didn't stand a chance. Aber jetzt ist die Frage, 27. 20. Mist. Nee. Zeitkristall, wem wundert's? Bleib du mal da draußen stehen. Okay, hier unten kann ich ja tatsächlich Nel reinstellen mit dem Hammer. Und Etier greift eigentlich schon mal den da an. Oh, Saline, verdammt. Okay, dann Don't worry, I'm fine. stellt sich Nil hinter Nel. Und du heilst dich dann mal. Ist okay. Oh, Gottes Willen. Ich weiß nicht, was sie tut, aber sie tut's richtig. The winds are victorious. Ja, irgendwann musstest du mal getroffen werden, sei mal ehrlich. Das kann ja nicht so angehen weiter. Gewicht minus 50, interessant. Stört mich aber nicht, du schubst trotzdem. I can take on anyone. Ja, bist du denn des Wahnsinns? Okay, damit habe ich echt nicht gerechnet, dass du so viel Schaden kriegst von Magiern. Okay, damit habe ich echt nicht gerechnet, dass du so viel Schaden kriegst von Magiern. Okay, damit habe ich echt nicht gerechnet, dass du so viel Schaden kriegst von Magiern. Mein Mann hat's aufgehört. Okay, ich würde sagen, die brenzlige Situation hier drüben klären wir dann in der nächsten Runde. Oh Gott. Das ist ja wirklich brenzlig. I'll do my best. Beziehungsweise würde ich einfach schon mal, weil ich das demnächst mal definitiv vergessen werde, so wie ich mich kenne, einfach schon mal hier den Speer ausrüsten bei Chloe. Okay. Ich hoffe, ihr hattet Spaß und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder im Kapitel in der Dämonenwelt. Bis dahin. Ciao, ciao.